Bitteschön. Ich bitte nicht um allen Rufen. Ich bitte darum, was nicht ihnen gesichert, schnazieren und auslosen, die mir in der Lage aus meinem ganzen Haar aufgepresst haben. Aus diesem armen und schwachen Menschen. Bitteschön. Bitteschön. Die Sachen. Die Sachen. Die Sachen. Die Sachen, geben Sie mir die Sachen. Ich weine. Ich erniedrig dich. Wollen Sie, dass ich mich vor Ihnen niederkniehe? Bitteschön. Das klingt aber nach keiner gescheiten Arbeit. Für die Leute ist das ja so wie eine Macke, aber für sie richtige Arbeit, echtes Handwerk. Das verstehst du nicht so dumm wie du bist. Hast früher nicht verstanden und wirst auch niemals verstehen, was für ein Mensch ich bin. Was haben wir nun raus? Vater, Vater, ich bin der Schaumführer, das denkt man doch einfach nicht. Ich schweiz, schweiz, sagst du das. Früher, sie erkundig, solches Zehner-Tang, aber ich bin es nicht mehr gewohnt, verstehst du das? Ich schweiz, nicht jede, wann ich mich will, du hast zuzunehmen, wenn ich jede. Du schluchst, weißt du, hast du mich ausgestattet. Ich bin wohl, das Kind liegt auf dem bunten Tisch.